Nachdem wir im letzten Teil auf einem Weingut in Karizien die georgische Gastfreundschaft kennenlernen durften, geht es dieses Mal ganz in den Osten in einen Nationalpark. Dabei stellt uns das Wetter vor große Herausforderungen. Ja, wir sind hier gerade ganz in der Nähe vom Vašlovany Nationalpark. Das ist so im Südosten von Georgien. Das ist ganz dicht an der aserbaidschanischen Grenze. Und den wollten wir uns jetzt eigentlich so die nächsten Tage mal angucken. Gerade ist das Wetter halt noch nicht so schön, deswegen sind wir auch noch nicht reingefahren, weil da muss man sich halt extra anmelden für den Nationalpark. Da gibt es halt einmal eine Anmeldung für den Nationalpark, dann kriegt man so eine Genehmigung, dann muss man halt nochmal zur Polizei und sich das abzeichnen lassen, damit man da rein darf, weil es halt da auch, man kann da halt direkt nach Aserbaidschan rüber, da ist halt alles offen, so diese Grenzen, und deswegen muss man sich da halt registrieren. Und ja, der Nationalpark soll sehr schön sein, aber da muss man natürlich auch ein bisschen was sehen können, deswegen warten wir, bis halt die Wolken hier durchgezogen sind. Da gibt es irgendwie, haben wir gelesen, halt Schwarzstörche soll es geben, Hyänen, und halt sehr tierreich. Das ist so ein bisschen so Steppenland und Bergland, und ja, da freuen wir uns halt auch schon drauf. Aber ja, wie gesagt, wir wollen halt auch ein bisschen Sicht haben, aber das soll sich jetzt halt ändern, dass die Wolken wegziehen, und so lange bleiben wir halt hier noch. Also hier ist so ein kleiner Salzsee hinter uns. Der ist auch ziemlich cool, da bin ich gestern schon drüber gelaufen, als es noch nicht so regnete. Und da muss man verdammt aufpassen, weil der Boden ist halt so durch diese Salzkruste ziemlich hart und darunter total weich. Und man hat eigentlich ein ganz gutes Gefühl, geht so rüber, und an einigen Stellen bricht man halt ein. Da war ich halt auch schon fast bis zum Knie, war ich so im Schlamm und Schlick drin. Das ist, kriegt man auch ganz schwer wieder sauber, das Zeug, wenn man dann da einbricht. Ja, wir werden den Platz jetzt halt auch einmal wechseln, weil wir stehen jetzt hier halt schon 2 Tage, und irgendwie haben wir uns halt so angewöhnt, auch wenn es hier natürlich möglich wäre, immer ein bisschen länger zu stehen, aber wir wechseln gerne, so alle 1-2 Tage wechseln wir eigentlich den Platz, und wenn jetzt mal einkaufen in die Stadt, und da hinten ist halt noch so eine Kirche auf so einem Berg, und die wollen wir uns angucken. Hier wird auch gerade eine Schafsherde vorbeigetrieben, und ich glaube, der Hund bellt mich an. Denen ist es nicht so recht, dass ich hier rumsabbel. Von hier aus kann man auch den Salzsee sehen, an dem wir vorher schon standen. Und das Wetter soll in den nächsten Tagen ein bisschen besser werden. Deshalb werden wir jetzt mal schauen, dass wir uns für den Nationalpark registrieren können. So. Wie auf Schmierseife hier gerade zu fahren. Da fahren die so schnell. Wir rutschen hier ziemlich doll und der Graben ist... Oh. Die Kamera ist übrigens nicht schief. Also es wäre jetzt ganz einfach. Wir sind da rein, haben gesagt, wir möchten gerne 2 Nächte im Park bleiben. Und dann wurden wir registriert, also unsere Daten aufgenommen. Wir haben jetzt 35 bezahlt für 2 Nächte und 3 Tage. Und wir müssen uns noch nicht mal bei der Polizei melden, weil der Teil, der über diese Border Police Area hinweggehen würde, wir haben hier Besuch, da dürfen wir jetzt gerade gar nicht reinfahren, weil das Wetter so schlecht ist.
Es gibt halt auch noch Teile des Parks, die halt für größere Fahrzeuge gesperrt sind. Also wir dürften da wahrscheinlich sogar reinfahren, weil wir halt nicht so breit sind. Aber sie sagte extra nochmal, also wir können da halt hinfahren, gucken, ob wir da durchpassen. Und wenn nicht, aber auf jeden Fall nichts absägen. Das ist wohl auch der Grund, warum das halt gesperrt ist. Weil da irgendwelche Leute halt dann die Bäume und sowas halt abgesägt haben, damit sie da durchpassen. Was halt im Nationalpark darf man nicht machen. Und deswegen gibt es halt einige Straßen, die man halt so nicht fahren darf mit einem breiteren Auto. Er frisst. Er freut sich. Ja, immerhin. Also die letzten Straßenhunde, die unsere Snacks bekommen haben, die standen da nicht so drauf. Das sind nämlich vegetarische Hunde-Snacks. Und die sind halt klein und... Ja, manchmal wird man da blöd angeguckt von den Hunden. Ich glaube, der kennt das. Ja. Ja, wir müssen jetzt den Weg 25 Kilometer folgen und dann fahren wir rein, also sind wir tief reingefahren in den Vašlovany Nationalpark. Und auf der linken Seite ist auch schon die aserbaidschanische Grenze, da sieht man auch die Grenzposten. Und ja, ich glaube, der Weg bleibt jetzt so. Mal gucken. Aber ist echt cool. Also, ich finde das Wort auch Vašlovany. Das klingt irgendwie ziemlich cool. Vašlovany Nationalpark. Das spreche ich gerne. Andrea macht sich schon über mich lustig, weil ich das so oft sage. Was nochmal? Vašlovany. Ja, wir holpern hier jetzt gemütlich im dritten Gang mit Standgas lang. Der Weg ist schon heftig. Also, und das ist der gute Weg, der auf den Hauptplatz in den Nationalpark führt. Den kann man auch ohne 4x4 fahren. Und sowas wird halt auch gesagt. Also jetzt gerade ist halt wegen dem Regen, hat sie auch gesagt, dass man halt 4x4 braucht halt für die Strecken. Also verstehe ich jetzt langsam auch. Und das wird halt noch heftiger. Und boah, da sitzt gerade ein Adler, hier sind total viele. Also wir sind jetzt hier. Da, Ne? ne? Und da wollten wir jetzt hin, oder? Genau, das ist so ein Canyon. Und dann fährt man halt hier nachher wieder zurück. Und hier dürfen wir halt nicht hin. Ja. Da ist Ja, halt oder die... da kann man gerade nicht hin, weil da zu viel Wasser ist halt. Genau. Also wenn man so, wenn man halt in diese Region hier will, braucht man halt auch diese polizeiliche Genehmigung, die wir halt jetzt nicht haben, weil das gerade gesperrt ist, unabhängig von der Fahrzeuggröße, weil da, wie gesagt, zu viel geregnet hat in den letzten Tagen und die Wege wohl nicht passierbar sind. meine Güte. Warte, das geht schon. Ich weiß, dass es jetzt wieder nicht steil aussieht,
Aber das ist es. Und schmal. Ach du meine Güte. Zurück können wir auch den anderen Weg nehmen, der sah einfacher aus. Also ich glaube, So, da ein bisschen Abkürzung. Ja. Da ist eine Umfahrung entstanden. Ja, stimmt. Ich habe das gesehen, aber es war so gewachsen. ja. Hier scheint öfter mal mehr Wasser zu fließen. Ja, das rutscht auch ab. Du siehst ja auch hier diese. Ja. Das sind ja auch noch so eine Lehm-Sandwände. Ja, ich glaube so, also im Winter kommst du ja bestimmt nicht rein. Ja, ab einer gewissen Regenmenge macht sie das auch zu. Deswegen hatte sie, glaube ich, extra nochmal geguckt. Weil morgen soll es ja auch recht doll regnen. Ja. Mal schauen. Das Auto lassen wir jetzt hier am Campground stehen und gehen jetzt ein bisschen in der Schlucht wandern. Hier soll es ja auch Leoparden geben, aber die letzte Sichtung war, glaube ich, 2009, also ist schon eine Weile her. Aber mal sehen, was wir sonst noch so entdecken. Der Vašlovany-Nationalpark liegt mit seiner Fläche von mehr als 250 Quadratkilometern nur 150 bis 50 Meter über dem Meeresspiegel und zeichnet sich durch sein trockenes Klima mit Wüstensteppenvegetation aus. Gegründet wurde er im Jahr 1935. Zu den Besonderheiten gehören wilde Pistazienbäume und verschiedene Orchideenarten sowie einige endemische Pflanzenarten. Es gibt 25 Reptilienarten und mehr als 100 Vogelarten wie Kaiseradler, Mönchsgeier, Fasan und der seltene Schwarzstorch. Das ist schon eine Beule. Finde ich geil. Wir haben gerade noch ein paar Franzosen hier getroffen und die haben sich eine Buhanka ausgeliehen und fahren jetzt den Weg hoch, der für uns zu schmal ist. Bin ich mal gespannt. Laisse tomber. Ja, also die Differentialsperre, die arbeitet nicht, deswegen kommt er hier nicht hoch. Die Differentialsperre ist gar nicht kaputt. Anscheinend gibt es die Buhanka auch ohne Differentialsperre. Das wusste ich gar nicht. Ich dachte, die haben das alle drin. Das ist natürlich blöd, weil ja, dann kommst du den Berg natürlich nicht hoch, weil es doch ganz schön steil ist. Gestern sind wir dann hier ein bisschen durch den Park gewandert, da war halt noch schönes Wetter, jetzt regnet es gerade. Ist halt echt wahnsinnig schön. Also wir hatten im Vorfeld schon recht viel hier über den Vašlovany Nationalpark gehört und
Ja, also er ist eigentlich noch schöner, als wir es uns vorgestellt haben. Also das ist ein ganz anderes Georgien, wirklich von der Landschaft mit diesen Sandbergen, die auch riesig sind. Und das ist, ja, muss man echt mal gesehen haben. Also hat sich auf jeden Fall gelohnt, hier reinzufahren. Heute regnet es, also war ja auch angesagt, dass heute den ganzen Tag geregnet. Eigentlich, glaube ich, war sogar Starkregen angesagt. Das geht noch. Also langsam entstehen hier kleine Rinnsäle. Wir stehen ja auch in so einer Art kleinen Flussbett so drin. Aber eigentlich dürfte da nichts passieren. Hat zumindest die Parkverwaltung gesagt. Also sie hat extra nachgeguckt und meint, das sollte eigentlich okay sein. Und ein paar Routen sind ja gesperrt. Und wir werden jetzt auch noch mal ein bisschen weiter noch in den Park fahren. Und werden dann morgen da auch noch mal wandern gehen, weil morgen soll wieder gutes Wetter sein. Also da hoffen wir mal drauf, weil jetzt gerade ist es halt auch recht wolkig. Man sieht halt nicht so viel, das ist ja immer nicht ganz so schön. Aber es ist halt trotzdem richtig cool, weil auch diese Vorstellung, das ist hier total ruhig. Und man könnte hier Hyänen treffen, theoretisch gibt es hier sogar Leoparden. Das ist irgendwie so von der Vorstellung her schon ziemlich cool, dass man diese Tiere sehen könnte. Also wir haben es jetzt ja nicht gesehen, aber die Vorstellung reicht schon. Und auch nachts, wir waren halt auch nachts, dann halt hatten die Tür so auf und das Fenster und das war total ruhig. Es war halt auch bewölkt ja über Nacht, dadurch hat man auch keine Sterne, keinen Mond gesehen, das war finster, es war wie in einer Höhle. Also man hat wirklich die Hand vor Augen nicht gesehen und komplett ruhig. Das ist, muss man echt mal erlebt haben, also das ist wahnsinnig schön gewesen, wir haben auch super geschlafen. Und ja, jetzt werden wir mal ein bisschen weiter düsen hier im Regen. Natürlich schön vorsichtig fahren, weil die ganzen Berge rauf, das wird jetzt ordentlich rutschig sein. Da sind wir gestern bei trockenem Wetter schon ganz gut umhergerutscht. Und ja, mal schauen wir mal. Slippy, wenn es wet. Auf jeden Fall. Also der Regen hält uns jetzt ein bisschen im Vašlovany Nationalpark fest, weil wir kommen die Straße nicht mehr hoch. Ja, also es ist halt wirklich total rutschig jetzt hier. Also so unten aus dem Canyon sind wir ganz gut rausgekommen. Mhm. Aber hier jetzt die Steigung, die letzte Steigung halt raus, das ist halt, geht so über Wiesen und das ist so ein richtiger lehmiger Boden und mit Sperren, also hintere Sperre, mittlere Sperre, alle Sperren drin und wir haben nur durchradiert. Also Profil war zugesetzt, keine Chance. Jetzt sind wir hier wieder ein Stück zurückgefahren zur Rangerstation und ja, bleiben jetzt hier an der Rangerstation stehen. Entweder starten wir in ein paar Stunden, falls es aufhören sollte zu regnen, nochmal einen Anlauf. Oder halt morgen. Morgen soll das Wetter besser werden. Ja, hoffen wir mal. Ganz zur Not, falls wir wirklich raus müssen, hätten wir ja auch noch Ketten. Aber, ja, aber wir sind ja an einem an der Rangerstation ja. Und hier ist auch jemand. Also man könnte auch Bescheid sagen, dass man eben jetzt halt nicht rauskommt und dann. Ja gut, da kann man es verlängern, weil man muss halt man braucht halt dieses Permit, diese Genehmigung. Mhm. Und zur Not müsste man es halt verlängern, wenn wir jetzt halt nicht rauskommen sollten. Aber ich habe den Ranger auch gerade nochmal gefragt. Der Vašlovany Nationalpark ist das ganze Jahr offen. Also auch im Winter kannst du hier rein. Es schneit zwar manchmal, dann ist hier mal ein paar Tage Schnee, aber es taut wieder weg. Mhm. Also ist gar kein Schnee dann?
Also, ja, also nicht permanent im Schnee. Also es schneit und taut wieder, auch im Winter. und dann ist auch matschig. Ja, genau. Also das natürlich, du erreichst dann manchmal die Orte nicht, die du erreichen willst. Ja, aber cool. Ja. Na gut, dann bleiben wir hier erstmal stehen und Warten richten uns hier häuslich ein und warten ab, bis das Wetter besser wird. Und wir wieder rauskommen. Wir sind ja noch gespannt, ob die Buchanka noch an uns Ah vorbeifährt. ja, die Buchanka, die wir gestern halt, die Franzosen waren das halt, die haben sie sich ja ausgeliehen, die Buchanka. Und die haben halt, wie gesagt, ja keine, Mittelsperre. ja genau, die haben halt keine Mittelsperre. Und ja, das wird schwierig. Also ohne Sperre werden wir hier manche Steigungen nicht hochbekommen. Schon vorher am Flussbett. Ja, auch nicht. definitiv. Also Ich bin gespannt. und jetzt vorne sind wir komplett gesperrt, alle Räder radiert und er rutschte nur noch in den Wasserläufen umher. Also, naja. Mal schauen. Ja, wir sind gespannt. Ja, hört bestimmt wieder auf zu regnen. Ja. Ja, wir haben noch gar nicht erzählt, dass hier im Maschlowani Nationalpark, wo wir jetzt festsitzen, gar kein Netz ist. Also weder Internet, Telefonnetz, alles tot. Also irgendwie ist es cool. Also so richtig so weit weg zu sein und sowas, das ist schon ziemlich cool. Und wir haben ja genug zu tun. Also fürs Videoschneiden braucht man kein Internet und für unsere Patchwork-Decke zu häkeln braucht man auch kein Internet. Und zum Lesen und zum Ja, Spiele ja. spielen und ja, wir finden schon Beschäftigung. Das ist ein bisschen entschleunigend, ne? Ja, ist endlich. cool. Endlich.